Ah ja, da müssen wir wieder den Scanner da aktivieren und ein bissel marschieren und spazieren gehen. Ja, das ist ein bissel nervig. Also sollte ich des Öfteren mal laut werden, weißt du warum? Ich glaub, das ist so ein kleiner Bug da auf der Xbox. Dass du ab und zu nicht landen kannst oder du nicht im richtigen Winkel bist, ja, was weiß ich. Tyles 15, na bitte, jetzt haben wir's benannt. Wow, ich muss einmal keine 300 ügeln. Na super. Ja, das mit den Scannern und den ganzen Gwagel, das machen wir einmal später. Oben raus. Wir verfolgen jetzt einmal das, was wir verfolgen wollen, das Ziel, und den Rest machen wir später. Geil. Und die ganzen Sachen lassen wir derweilen auch beiseite. Diese ganzen Gebäude. Jetzt bewegen wir uns einmal bis zu einem bestimmten Punkt in der Erwachens-Quest-Reihe. Und eins nach dem anderen. Nein, da, du. Mei, du Hirsch, du. Oh, Korvax-Gehäuse. Schön, 22.000. Schön, schön, schön. Schön, sagt der Föhn. Bitteschön. Ich hoff, dass wir die 10.000 bald zusammen haben. Ah, da. Das ist da herum. Nichts gefunden. Natriumnitrat, schön. Da können wir das dann an das eine Ding wieder aufladen. Dann brauchen wir den Schas da. Ja, entweder den Eisplaneten oder den. Die funkensprühenden Kabel der Maschine erzeugen ein Signal, das die Übertragung ins Nichts ausstrahlt. Wer immer die Nachricht hinterlassen hat, ist schon lange fort. Entschlüssle. 16, 16, 16, 16, ja, ja. Kein Treibstoff in Station nicht erreicht. Kaum Gefahrenschutz. Hat, was? Keine andere Wahl als unterirdischen Basiscomputer eingesetzt. Ebenso wie der Protokolleintrag enthält das Signal Pläne für einen Basiscomputer und einen Terrainmanipulator. Schön. Mit etwas Glück enthält der Basiscomputer mehr Informationen über denjenigen, der die Nachricht hinterlässt. Pläne extrahieren. Chromatisches Metall. Das heißt für uns, wir müssen noch chromatisches Metall. Das heißt ja eigentlich für uns, Dingensbums einbauen. Dingensbums machen. Kupfer. Kurzen Augenblick. Multiwerkzeug. Den Spöre-Manipulator. Da brauchen wir zwei. Haben wir das richtig verlesen? Ja. Zwei Kohlenstoff-Nanorohre. Sehr gut. Ja, das ist sehr fein. Also Raumschiff ist nicht in Reichweite. Sag einmal, haben wir nicht mehr Kohlenstoff gehabt? Wo haben wir da? Passt. Da war ich wieder umsonst in Sorge. Warte mal, was ist denn da? Na, komm aber da. Zerfix du. Perfekt, jawohl. So, da. Jetzt suchen wir uns einmal Kupfer. Unterirdische organische Struktur, Paraffinum, Salz, Sternendom, Dorn, Salz. Ich suche Kupfer. Ja, das holen wir uns auch später alles. Paraffinum 660. Dort fliegen wir jetzt hin und holen uns das Kupfer. So, Schiffle, wo bist denn? Du kleine schrottige Möhre, du. Ah, da hinten. Ah, also der Planet gefällt mir auch. mal. Irgendwas. Vergrabene Mineralienformation. Die brauchen mer aa dringendst. Jawohl. Sehr gut. Das Silikatpulver, mit dem können wir später Glas herstellen. Mal kurz. Da aa kein Platz mehr, gell? Also, was wir dann, das dabei aa da in den Flieger. Ja, so kannst du auf gemütlich ein bissel Kohle machen. Sagen wir's jetzt einmal so. Oder Units. Ja. So, heb mal ab, du Stück. Au! Dreck. Wo ist jetzt diese Markierung? Ich hab da Markierung gesetzt. Wo ist die? Ja, wie du siehst, meine alte Xbox hat schon ein paar Probleme. Wir werden da jetzt mal landen, das hilft ja nix. Was ist das? Ferritstaub. Sag mal, bin ich jetzt schon komplett verblödet? Ein bissel an Sauerstoff haben wir gekriegt. Auch schön. Aber weißt was? Wir werden's uns da auf diesem Planeten heimelig machen. Summender Beutel. Wart einmal, der summende Beutel, was war denn das? War das mit der Perle da, mit der komischen? Wo ist denn der jetzt? Also der ist ja unterirdisch. Nö, den will ich jetzt eigentlich gar nicht. Ich will diese Markierung mit dem Kupfer, wo war denn die? Ja, nehmen wir die. Mal recht. Ferritstaub, was ist da noch drinnen? Kohlenstoff. Oh, schön. Ah, ich seh schon, wir kriegen Katzenleber, Mordit. Fortgeschrittener Minenlaser. Okay, da brauchen wir die nächste Stufe von dem Gwagel. So, was haben wir da? Gibt's da irgendwas? Nö. Komm, auf da. Komm, komm, komm. Scheiß Baby, Scheißi. Auf da mit dir. Hui! Was das ist? Ist es die Kupferansammlung? Na, schauen wir mal. Doch, aber nicht viel. Das ist aber nicht viel. Also Wissensstein. Was ist da? Sehr schön. Haben wir schon alles benannt, was wir brauchen. Schön langsam wird's. Ja, und so geh ich mir Units zusammenfarmen. Und sämtlichen Gwagel, den du halt brauchst. Kupfer da. Also, Entschuldigung. Boah, es is so herrlich, über so an Planeten drüber, wow. Über so an Planeten drüber zu laufen und den erkunden. Es is jetzt schon geil. So. Wir benötigen Technologie aufgeladen. Technologie aufgeladen. Katzenleber. Boah, mit den Mantiden musst du später aa irgendwas machen. 22.000, na bitte, da können uns ja gern mehr Tiere angreifen. Sag ich aa net na. Also, das Schiff is wieder net in Reichweite. Na egal. Tun ma das dabei da her. Das Mantid tun ma aa dabei da her. Bringt net so viel momentan. Weißt was, wir brauchen den Platz momentan. Das is mir wichtiger. So. Was haben wir da hinten? Ah, da is die Kupferansammlung. Hui! Weisheit der Korvax. Boktim, boktim, bokodababam, bam. Der Stein schwingt und erzeugt ein Geräusch, das meine Gedanken vereinnahmt. Eine Vision beginnt Gestalt anzunehmen, das kennen wir eh schon. Eine roboterhafte Lebensform dreht sich zu mir. Licht strömt aus ihrem metallischen Gehäuse und bildet einen leuchtenden Nebel, der uns beide umgibt. Sie deutet in meine Richtung. Wissen annehmen. Der Name Korvax geistert mir als Echo der seltsamen Visionen durch den Kopf, die ich gerade hatte. Ein Wort dieser fremdartigen Sprache hat sich in mein Gehirn eingebrannt. Das Wort für Nudel, okay. Was is denn das? Ja, sehr schön. Aber jetzt wieder mal zu dieser Kupferstelle da. So. Wart einmal, wie is denn das gegangen? Na. Uah. Das holen wir uns später. Jetzt wollen wir nur das Kupfer haben. 38 von 60 Kupfer. Ah, da is ein bissel mehr, schau. Ah, es is herrlich, oder? Ah. So, so. Warte mal kurz. Wir springen da rüber auf die Seite. Dann können wir nämlich da auf der Seite noch schön anbauen, alles, was wir brauchen. So. Mal schauen, ob die Aufnahme läuft. Ja, passt. 34 Minuten haben wir schon. Das passt auch sehr gut. So, da. Na bitte, ganz auf gemütlich. Es geht ja eh, wenn man will. So, da. Was haben wir denn da unten? Kohlenstoff, wett ma? Kohlenstoff und Radon. Okay, gut zu wissen. Au! Was war denn das jetzt für... Ah, das macht Geräusche. Na herrlich, poppherrlich. Ja, Geräusche macht das Spiel, das is ja Wahnsinn. So, dann. Wir werden jetzt mal ein bissel was wieder einlagern. Sauerstoff tun ma aa dabei ins Raumschiff. Und die Katzenleber tun ma dabei da uff. Das Korvax-Gehäuse, das können ma später alles verkaufen. Mikroprozessoren. Bei der Herstellung, ja. Okay. So, da. Ah, die Startschubdüse hat wieder mal keinen Treibstoff, das is eh ganz klar. Tritium hat sie. Na, die nimmt Uran. Okay, gut zu wissen. Technologie aufgeladen. Gut. Verarbeite Kupfer, Baumenü. Okay, jetzt suchen wir uns mal einen Nistplatz, beziehungsweise ein Plätzle, wo wir uns ein bissel was aufbauen können vorerst mal. Mei, is der Planet schön. Ja, dieser Dinge werden wir so viel noch finden später, dass ich mich jetzt einmal wegen den aa net anscheiß. Nö. Ja, das Fleckerl. Na, das is aa net so meins. Aber am geschicktesten wird's sein, wir schauen, dass wir uns irgendeinen Platz suchen. Geode wieder. Und Ferritstaub, das brauchen wir eh mehrer. Perfekt. Weißt, ich würd nur einfach jetzt einmal mit diesem Behälter so weit kommen, dass wir diese Sachen, die wir wirklich brauchen, auch lagern können. Ich habe unsere nächste Aufgabe. Na, das machen wir aa später. Wir sehen von denen aa noch genug. Ich halt jetzt einfach einmal meinen Kurs bei bis zu diesem bestimmten Punkt und dann schauen wir weiter. Genau. So wird's sein und so wird's laufen. Aber der Planet da ist relativ ein bissel zerklüftet. Ich hätt so Bock auf a Runde Minecraft. Allerdings, ja, ich bin halt immer am Überlegen, wie ich das anstellen soll. Ich weiß jetzt echt net. Ich möcht halt mal, wenn ich irgendwann einmal, wenn ich dann dazu noch Lust hab mit YouTube et cetera, Ja, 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 das schaut doch relativ niedlich aus. Weißt was? Wir werden da einmal eine kleine zugeschissene, rastige Runde machen. Wir werden uns da mal niederlassen an diesem kleinen See. Na ja, das gefällt mir aber ganz gut eigentlich. Schickimicki. Genau, ich will einfach jetzt einmal einen auf Schickimicki machen. Wir werden, wart einmal, wie ist denn das jetzt gegangen? Und zwar die tragbare Raffinerie. Wo tun wir denn die dabei hin? Weißt was? Wir stellen jetzt einmal alles, was wir so irgendwie brauchen für diese Dinge, stellen wir jetzt einmal alles da her. Uah! Du. Drecksau. Kristallfleisch. Technologie aufgeladen. Nö. Ich glaub, wir werden zurückkehren auf den Eisplaneten, oder? Bleiben wir da. Das weiß ich noch nicht. Aber das entscheiden wir dann in der nächsten Partie oder in der nächsten Aufnahme. Ich bedanke mich jetzt vorab einmal bei dir fürs Interesse dieser kleinen, feinen No Man's Sky Runde hier. Mann, klein. Schnell in Rage. Okay, das ist der Trottel. Warte mal ganz kurz. Wir haben ja da was. Kristallfleisch. Oh. Naja, wir kriegen eigentlich schneller ein bissel Kohle zusammen, wenn wir da bleiben. Aber nur machen mich die Viecher ein bissel deppert. Mordit. Kristallfleisch. Super. Jetzt liegen da die Leichen da um und um. Toll. Na gut, ich wünsch dir derweil was. Ich hoff, man sieht sich wieder und ich hoff, ich hab dich ein bissel unterhalten in diesen doch turbulent schwierigen Zeiten. Man sieht sich und bis bald. Baba dabei.